Ja, willkommen in der kleinen Kellerwerkstatt zu einem neuen Video. Ich habe einen Neuzugang in meiner Werkstatt. Ja, was ganz Besonderes. Ja, ich habe hier dieses Paket bekommen. Ja, richtig, es ist zwar leicht, aber recht groß im Umfang. Ich kann ja mal schauen, von wem das Paket ist. Mitutoyo. Mitutoyo? Sagt euch das was? Sagt euch nichts? Ja, dann seid gespannt und bleibt dran. Ja, dann wollen wir das Teil mal aufmachen. So. Jojojo. So verpackt hier. Ja, da liegt das gute Teil schon in der Mitte. Super verpackt. Also das kann echt vom Tisch fallen und dann geht da nichts dran kaputt. Mitutoyo. Das ist das Teil hier. So, mal auf. Plastikcase hier. Kunststoffbox. Ja, und da liegt ja schon alles drin. Ja, eine Batterie. Chinesisch-japanische Schriftzeichen. Zertifikat wahrscheinlich. Ja, hier ist ein Zertifikat. Eine Beschreibung. Noch eine Beschreibung. Ja, und hier liegt das gute Teil. Ist doch mal gerade abgeschnitten, komplett versiegelt sozusagen. Und hier steht drauf, was man machen muss. Ja, offensichtlich ein hochwertiger Messschieber. Mitutoyo ist ja ein japanischer Hersteller hochwertiger Messgeräte und das ist so ein hochwertiger Messschieber. Ja, den habe ich mir gewünscht. So, dann wollen wir mal direkt in Gang setzen. Hier kommt die Batterie rein. Da ist die Batterie. Plus nach oben. Dann soll man den schließen, den Messschieber. Und hier für 1 Sekunde draufdrücken. Und dann ist er auf 0 kalibriert. Und so wie ich gelesen habe, so lange, bis die Batterie wieder getauscht wird. Und die übrigens, die hält mehrere Jahre. Das ist ein ganz großer Unterschied zu anderen Messschiebern. So, jetzt mal zu den technischen Fakten. Vielleicht zuallererst, ja, wie liegt der in der Hand? Das ist also kein Kunststoffteil, auch wenn der hier bunt bedruckt ist. Das ist also Metall, ein besonderer Edelstahl oder besonderer Stahl. Liegt sehr gut in der Hand, hat ein schönes Gewicht. Ja, hat auch hier so eine, wie soll ich mal, so eine, wie nenne ich das hier, so eine Nase, mit der man den hier andrücken kann. Sehr schön. Es gibt auch die Variante mit einem Rädchen hier unten, dass man das über das Rädchen verstellen kann. Ich selber bin ein Freund von den Nasen und nicht von dem Rädchen, weil ich über das Rädchen gerne zu viel Druck ausübe und dann die Messung ungenau ist. Schön locker hier dran geben und dann ist es das. Ja, und wie gesagt, man schaltet den, wenn man den nutzen will, schaltet man den kurz ein. Ja, und dann geht der auf seine Zero, also auf eine Null-Einstellung, die man einmal kalibriert hat. Und dann kann man hier wunderbar letztendlich leicht und spielfrei messen. So, ich habe euch mal das Zertifikat hier drunter gelegt, das jetzt für diesen Messschieber gilt. Es handelt sich ja hier um den 150 mm Messschieber. Und der hat eine Messgenauigkeit, die 0,02 mm ist, also 200. Das ist schon was. Das kriegt man mit einem Nonius-Messschieber meines Wissens nicht hin. Ich hatte ja so einen oder habe immer noch so einen etwas einfacheren Nonius-Messschieber, den zeige ich euch gleich auch nochmal und die Unterschiede. Ja, und der misst halt 200. Genau. Man wäre vielleicht geneigt zu glauben, dass das eine Hundertstel zeigt er ja hier an. Aber die Messgenauigkeit liegt genau bei
2 Hundertstel. Ist aber schon eine ganze Menge. Und in dem Bereich, in dem wir jetzt hier unterwegs sind, hobbymäßig, ist das schon sehr viel. Nun ja, aber Messgeräte, finde ich, dürfen auch präzise sein, sonst brauchen es keine Messgeräte sein. Ja, unten liegt jetzt der Mitutoyo Messschieber und darüber sind meine Messschieber, die ich sonst benutzt habe. Eigentlich hauptsächlich habe ich den hier mit einem Nonius benutzt, der Zehntelmillimeter genau anzeigen soll, aber das tut er nicht mehr. Ihr werdet das gleich sehen. Gut, den habe ich auch gerne benutzt hier, diesen Messschieber. Ja, aber der ist halt nicht genau. Dem habe ich immer vertraut, aber dann ist mir mal aufgefallen, wie ungenau der eigentlich ist und das werde ich euch gleich noch zeigen. Dann habe ich mir mal irgendwann für wenig Geld, ich glaube 10 Euro oder sowas, hier diesen digitalen Messschieber gekauft. Ich weiß ja nicht, was der Silverline steht da drauf. Aber der hat zum Beispiel hier so ein Rädchen, das rutscht durch und dann ist ständig diese Batterie leer. Das ist sowas von nervig. Wenn man genau messen will, dann zeigt er nicht an, muss man wieder eine neue Batterie reintun. Und dann war der schnell bei mir aus dem Geschäft raus. Und ich habe dann nur noch mit dem analogen, wenn man so will, den mit dem Nonius hier gearbeitet und bin damit eigentlich klargekommen, bis ich auf einmal festgestellt habe, der ist aber auch nicht so genau. Und das zeige ich euch jetzt mal. So, ich habe hier mal mein Handy hingelegt und versuche euch mal den Spalt, den dieser Nonius-Messschieber noch hat, zu zeigen. Ich schiebe den jetzt mal zu. Das ist alles. So viel kann ich zuschieben. Also ich kann da durchgucken. Ich hoffe, die Kamera zeigt es auch. Ja, da ist es sowas von ungenau, das ist mindestens ein Zehntel. Okay, jetzt mache ich das gleiche mal mit dem Mitutoyo. Ich lege den hier so drüber, so schräg, schiebe den zu. Ich kann da gar nichts mehr sehen. Ich drehe den mal, vielleicht ist bei euch was sichtbar. Also der ist dicht. Mit anderen Worten, die Schenkel sind absolut gerade. Ja Leute, ich bin froh, dass ich diesen Messschieber hier von Mitutoyo jetzt habe und ich kann auch nur sagen, absolute Kaufempfehlung. Wenn jemand ein präzises Messwerkzeug sucht und ich weiß, dass viele Kollegen von mir auch Geld ausgeben für gute Werkzeuge und das ist halt so, dass die nicht ganz billig sind, ja, ist nun mal so. Okay, aber der hier, absolute Kaufempfehlung. Sowas kauft man sich nur einmal im Leben und hat dann davon schon allein die Tatsache, dass ich hier nicht ständig die Batterien wechseln muss und auch der Nullabgleich im Prinzip einmal pro Batterie gemacht werden muss. Das ist unheimlich praktisch. Man muss den praktisch nur, wenn man den benutzt, nur einmal einschalten, hier auf On-Off und dann hat er seine Zeit, in der er arbeitet und wenn man den eine Zeit lang nicht benutzt, ich muss gestehen, ich habe jetzt vergessen nachzuschauen, wie lange das dauert, dann schaltet er sich selber wieder ab und schont so die Batterie. Ja, also absolute Kaufempfehlung für den hier. Ja, und das soll es dann auch gewesen sein mit diesem Video. Beim nächsten Video sehen wir uns dann hoffentlich wieder und dann wird wieder was gebaut. Okay, bis dann. Ciao.